Aus tiefer Not schrei' ich zu dir, Herr Gott, erhör' mein Ofen. Dein Mädchen, oh nein, kehr' zu mir und meine Bitte zu öffne. Denn so du willst das Sehen an, was Sünd und Unrecht ist getan. Wer kann, Herr, vor dir bleiben? Darum auf Gott will hoffentlich auf mein Verdienst nicht bauen. Auf ihn will ich verlassen mich und meine Güte trauen. In dir zusagt sein wertes Wort. Das ist mein Trost und treuer Wort. Des will ich allzeit haben. Amen. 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 Amen.